Mein Leben lang waren wir zu zweit, egal wie weit entfernt, im Herzen nie weit. Doch wenn du warst dann da, dann nahm ich mich selbst in deinen Augen wahr. Du sahst mich an ganz ohne Zweifel und ich wusste, es war dein voller Ernst, ohne dir zu schmeicheln. Meine bitter schmerzhaften Unsicherheiten blieben erspart deinen weichen Augen. Du sahst mich an auf eine Art und Weise, wie es kein anderer sonst dir tat. Und war ich mit anderen je leise, sprachst du für mich meine eigenen Worte. Wollte dich nie lassen gehen, obgleich wie offensichtlich, denn eines konnte ich nie verstehen. Wie unser beiden Augen beim Lachen zu süßem Honig verschmolzen, ließ mein müdes Herz zergehen. Hätte ich es bloß früher gewusst, wäre nun sanfter dieser Schmerz. Aber ich war mir dessen nicht bewusst, dass Kostbarkeit nur möglich war durch die Erfahrung von Endlichkeit. Am Ende waren es zu viele Hürden, dafür konnte unser Bund in keinster Weise jemals bürgen. Nun sitzen wir hier Rücken an Rücken, in blasser Erinnerung dein warmes Sonnengesicht. Die Frage war nie, ob wir wollen, dort zu sein, wo wir nun sind, aber eines hätte ich tun sollen, bei unserer letzten Begegnung meine Vertrautheit zu dir endlich gestehen. Mein Herz begann zu bröseln und zu schmelzen, obgleich du warst so kalt. Alles in mir begann zu welken, bis mein liebliches Herz eine Wüste war. Und dort saßen wir, Rücken an Rücken. Doch mein trockenes Herz wollte es nicht haben, war, dass du plötzlich warst nicht mehr da und dass meine Fröhlichkeit ebenfalls nur trockene Fassade war. Bis ich dann schlussendlich doch begriff, dass es in Wirklichkeit ganz einfach war und dieses eine Organ wieder zu einem Herzen schliff. Vielleicht jetzt gerade nicht vereint, aber im Herzen waren wir schon immer zu zweit. Nichts konnte uns hier trennen, denn unser Bund der Kindheit war bestimmt für die Ewigkeit.